Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Schöner Wohnen mit dem guten Mann. Schöner Wohnen. Dann hast du jetzt aber schon aus dem hinausgesaugt, das sag ich dir. Ja, das war Tati. Schöner Wohnen. Tati hat mich da draufgebracht. Ah, wegen meine, ach so, ja, ja, gut. Schöner Wohnen. Wo bleibt denn der Ofen? Mein du, du bist irgendwie so laut. Ich bin so laut? Ja, im Vergleich zu sonst schon. Wirklich? Ja, irgendwie schon, aber macht nix. Mein Ausschlag ist ganz normal. Na, warte, ist ein bisschen höher. Warum bin ich so laut? Wo soll das? Hey, können wir schon eine Axt machen? Eine Angel, Entschuldigung. Ja. Ein langer Stock und eine Liane. Dann hast du so ein Teil. Bist du da sicher? Ja. Ich kann mit dem Knochenhaken gar nichts machen. Hahaha. Okay. So, haben wir jetzt ein bisschen überpickelt. Schöner Wohnen mit Mandu. Ja, soll ich noch weiter schöner wohnen, oder was? Ja. Was war jetzt eigentlich der Plan? Verband. Ich hab mich ein bissel eingelesen in die sogenannte Heilwelt. Heil? Ja. Heilwelt. Aha. Oder nicht abpflanzt. Heile Welt. Bananen? Ich glaub, ich hab Bananen abpflanzt. Ja, du hast Bananen abpflanzt. Kann ich aus ziemlich sicherer Quelle sagen, sagt der Schnitt. Schnitt sagt, das waren Bananen. Stock. Na, hab den Start! Jetzt muss ich meinen langen Stock wegnehmen. Ja, spinnst halt. Ich möchte noch einen Bogenbau. Ich möchte noch ein paar so Blattverband holen. Na, na. Gut. Ist das eine Tabakblüte? Unbekannte Blume, unbekannte Kräuter. Na, das war keine. Okay, Tati. Mann, du, die macht es aber auch nicht mehr ganz gescheit wie, oder? Ein bissel vielleicht. So, da bin ich auch voll. Ah, schießen. Oh, da haben unbekannte Früchte, aber die, glaub ich, haben aber nicht gut zum Essen gewesen. Schau, wie bin ich denn überhaupt benannt? Oh Gott, ah, thirsty. Magst du das noch wissen, wie du benannt bist? Ich nicht. Hey du, das ist aber, hey du. Aber direkt nochmal ein wenig zurückpegeln. Wenn ich so laut bin. Warum? Es passt doch. So. Ja, passt doch. So. Ich weiß ja nicht. Ich mein, du passt doch. Vielleicht haben alle Schmerzen, weil ich so laut sprechen tue. Nee. Oh, ich hab einen Tukan gefunden. Ah, einen Papagei. Ich renn grad umeinander wie so ein Verwirrter, Alter, Mann. Warum denn? Kokosnuss! Ich hab grad nicht gewusst, was ich da soll. Hallo, hau halt drauf da. Ich glaub, ich baue noch weiter. Schöner Wohnen mit Mandu. Schöner Wohnen mit Mandu. Kann man jetzt eigentlich auch die Außenwände verkleiden? Oder hab ich das schon verkackt? Mandu, möchtest du in den Dschungel überleben? Also noch länger bleiben oder so? Ja, weiß ich nicht. Unbekannter Blätterhaufen und unbekannte Kräuter. Jetzt hab ich einen Haufen Kräuter und weiß nicht, was ich damit tun soll. Kräuterbepp. Wie schaut's denn mit dem Essen aus? Läuft das so? Trinken. 13 Stunden, 12 Stunden. Bin nimmer thirsty. Bin nimmer thirsty. Ah, dann gibt's Essen. Das freut mich, dass dir gut geht. Ja, mir geht's immer gut. Bin auf der Suche nach einer Psychotria. Ah, nach einer Heilblume, Pflanze. Oh, lelli, ein Mizifleisch. Unbekannte Pilze. Ein Mizifleisch, eindeutig, zweideutig. Ja, Mann, du. Ja. Alles gut. Du hast angefangen mit der Mizi. Ja. Kennt mich auch nicht so gut aus. Mit Mizis? Ja. Oh, ich mag kleine Mizis. Okay, das machst du mit deiner Freundin aus und nicht mit mir. Okay. Wenn du, es kann sein, dass ich mich bald verlaufen hab. Das is a Psychotrie. Ja, du kommst aber wieder heim, oder? Ja. A Psychotrie hilft, glaub ich, gegen Fieber. Tun Sie das, tun Sie das, mein Lieber. Ich finde Ihre Ideen hervorragend. Ja, in der Regel. Schöner Wohnen mit Mandu. Was denn? Und der eskaliert schon wieder. Ah, jetzt lemmer doch, mir nemmen schon 5 Minuten auf, Scheiße. Ich wollt grad sagen, jetzt lemmer noch 5 Minuten nicht auf und der dreht schon wieder durch. Das ist der Dschungel, der macht paranoid. Bin nur auf der Suche nach ein paar Blattverbands. Nicht mehr. Mehr möcht ich ja gar nicht finden, nur ein paar Blattverbands. Okay? Ja. Okay. Ich jage gerade ein Schweinchen, wenn ich es denn wieder finden tät. Mit Pfeil und Bogen gangen jetzt einfach. Oh, was ist da? Großer Stein. Sammeln. Oh, ist eh schon tot. Wo ist der? Ist tot? Ja. Ist noch Psychotria. Schlitz, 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 Schlitz. Psychotria. Werden die schlecht? Weiß ich nicht. Na, die werden nicht schlecht. Die muss man, glaub ich, kochen und in Dinger rein tun. Irgendwo da vor ist schon wieder. Da ist der Mantarochen. Den scheiß ich jetzt auch zusammen. Auch noch zusammen. Zeig's ihm, wer der wahre King im Dschungel ist. Wir sind's nicht. Dann lauter Bananenstauen. Ja, der kaputt gemacht. Kein Dings, die Bums, die da. Ha! Ich hab einen Stechenrochen. Ja, ich hab einen Stechrochen da schlungen. Ja, ist ja gut. Ja. Kannst du den kochen oder so? Ja, den muss ich jetzt mal gucken. Ich muss jetzt erstmal nach Hause laufen und ich hab kein. Ich bin überbelastet, Sie wissen schon. Ja, ich bin fast zu Hause. Über Umwegen bin ich nach Hause gekommen. So, laufen wir mal kurz. Ja, ein Haufen Knochen dabei. Kann man uns jetzt eigentlich mal Kochrüstung machen? Knochenrüstung machen oder so? Eine Kochrüstung? Kochrüstung auch bitte, ja. So, dann suchen wir unseren Plauderguy. Plauderguy. Legen wir da unser Fleisch drauf. Gekocht. Arrafleisch gekocht. Arrafleisch roh. Tukan, Leguan, das dauert ja ganz schön lang, du. Oh, hätt ma das da warten können. Schau mal, mein du? Ich wirf da mal was raus. Schau mal, was ich gefangen hab. What? Kann man das essen, meinst du? Ui. Ja, bestimmt. Ich würd's dann einmal zerlegen und schau mal, was da rauskommt. Zerlegen einfach mal. Stachelrochen, Stachel, Rohfleisch, Rohfleisch, alles klar. So, eigentlich wollt ich mal Stachelrochen. So, und was tut der Mandu in Green Hell? Inventar sortieren. Ist schon mal was anderes da in Green Hell? Glaub nicht. 9 Stunden. Weg damit. Gibt noch Federn. Schon wieder Wasser. Wie kann ich gar nicht saufen? Ah, nein, ich hab noch gar nichts gesauft. Weil ich wollt eigentlich nur Anti-Gift-Pilze haben. Kleiner Blätterhaufen. Damn it! Unbekannte Kräuter gängen nimmer rein. Irgendwas knurrt da schon wieder hinter mir. Bin bereit. Ich nicht. Das ist ein Fackel. Achso, das geht ja direkt. Molineria-Blüten. Was tust jetzt du eigentlich mit der Düngung? Hast du das vielleicht schon herausgefunden? Ja, ja, freilich. Ja, ja, okay, alles klar. Das is das Einzige, was ich net nachgeschaut hab. Sonst, mein ich, hab ich alles gesehen. Alles klar, Meister. Das passiert, wenn man Kollegen fortschickt. Hallo, normal immer zu alles zum Gebrauchen. Zu alles. Gebrauchtwarenladen. Warum mach ich eigentlich so ein großes Ding? Halt das. Ich kann den kleinen Setzkasten auch bauen. Ja, dann hilft's nicht, dann muss ich jetzt aus dem Regenwaldbehälter aussaufen. Schöner Wohnen mit Mandu. Lecker. Oh, lecker. Was braucht man da jetzt? Stock. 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 Und vier Feuerbrett. Haben wir noch Feuerbrett umeinander liegen? Net, gell? Nein, ich hab meine zwei grad vorher verholzt. Jetzt schauen wir mal, ob wir da was herstellen können. Knochen, Knochen, Knochen. Mandu, ich bin der Baumfäller. Gibt da Feuerbrett außer? Ich glaub schon. Das scheint. Oh, Feuerbrett. Langer Stock, langer Stock, Feuerbrett. Kein Platz mehr im Rucksack. Ah! Ah! So, weil ich schon Feuerbrett dabei gehabt hab. Oh. Ah. Wir haben ein langes Stocklager, oder? Ja. Kann ich da lange Stöcke lagern? Ja, kannst du auch nehmen. Wo ist der Vogel? Ich schieß runter. Das gehört erschossen. Dort ist er. Seh, nee. Oder nein, das ist eine Pflanze. Das ist eine Tabakblüte. Ich kann nicht mehr. Schnauf einmal, du. Ha! Tabakblüte. Ich kann noch so viel saufen. Hab schon wieder Wasser übrig. So, ich mach jetzt zwei Tabakverband. Das sind für vergiftete Wunden. Für alle anderen Wunden gelangt der normale Verband. Okay? Ja. Okay. Bringt bestimmt nur lange Stöcke. Okay, na, bringt sogar mehr. Hallo! Und draufhauen, bitte. So, langer Stock. Ja, na, lange Stöcke. Ja, ich hab auch schon ganz viel dabei. Da sind auch Holzscheit. Schöner Wohnen mit Mandu. Schöner Wohnen mit Mandu. Noch mehr langer Stock. Da liegt noch so viel Zeug umeinander, dass die Hälfte hat. Brauchst du noch Feuerbretter oder so? Was brauch ich? Feuerbretter, was du vorher gesagt hast. Na, ich hab schon. So. Alter, da ist echt alles voll. Ich glaub, das Wasserschweinfleisch kann man nicht trocknen. Schau, das Arrafleisch geht auch nicht. Ich glaub, das dauert einfach nur über die Ewigkeit. Ich glaub, das dauert einfach. Oh. Also bis das mit mir fortkommen und dabei vergeht. Möchtest halt du fort, Mann, du. Bleib mal ein wenig daheim. Da ist schön. Da kann auch ein Sack. Mein ja nur. Hoppa. Hoppa. Ja, Mann, das kann ich da abpflanzen. Oh ja. Heilkräuter. Pflanzen. Molineria. Samen können gesammelt werden und die Pflanze Im Kleinbeet angebaut werden. Samen können gesammelt werden. Ja, pff. Ja, pff. Vielleicht hab ich koi Samen. Ich hab nur Blüten. Ja, sammeln, Blüten. Ja, also. Ich probier jetzt was. Das is nochmal so ein toter Vogel. Ach Mann, du. Hä? Stachelrochenfleisch verbrannt. Oh, Scheiße. Mensch, Mann, du. Mir hat was gestochen, aber ich weiß net, was das war. Ich hab Fieber und ein Totenkopfsymbol. Lebensmittel. Ich komm wieder nach Haus. Ich darf nicht so weit weggehen von zu Haus, da wird man immer tot. Ja, du findest das lustig, ich find das gar nicht lustig. Ich bin so gut. Ich bin so gut, weil ich so gut bin. Der Gutste von de Beste. Haben mir jemals Wasser abgekocht? Na. Es funktioniert. Wie? Du wirst das nicht glauben, aber das funktioniert. Schau her, was ich da gemacht hab. Schau her, und wenn du da Psychotria reintust, dann hilft dir das gegen Fieber. Ah, du, jetzt verzeih. Ja, trink halt schon, wenn's sein muss. Ja, aber da is jetzt bloß ein Wasserl drin, oder? Ja, das is so wurscht. Ja, ich brauch ja was gegen Fieber, verstehn S'? Ja, brauchst jetzt nicht, weil du hast ja jetzt kein Fieber nicht. Ja, ich hab. Sag mal, hörst du mir überhaupt zu? Ja. Ich hab Fieber und eine Lebensmittelvergiftung. Ach so, du hast Fieber. Ja, dann probieren wir das gleich. Da, die Suppen kocht schon. Das probierst jetzt. Infusion. Was glaub ich damit? Und? Lebensmittelvergiftung 4. Sonst nix? Minus geistige Gesundheit. Alles tot. Jetzt geht's mir richtig dreckig. Das Fieber auch nicht. Nein, is auch nicht weg. Jetzt geht's mir richtig dreckig. Dann leg dich ins Bett. Hast du noch Antigiftpilze, bitte? Anti-Lebensmittelvergiftungspilze? Ja, Parasiten. Lebensmittelvergiftung war Zirrhose. Geht aber von allein weg, leg dich einfach ein wenig hin. Was war dann das mit der Psychotrie? Weiß ich nicht. Warte mal kurz. Ja. Unbekannte Kräuter. Unbekannte Kräuter. I use a drink. Ja, dann trink halt etwas. Lebensmittelvergiftung wird eh nicht schlimmer. No, bad idea. No, bad idea. Oh my gosh. Du bist fit. Ich krieg jetzt das außer, was gegen Fieber hilft. Ich weiß ich nicht. Ja, ja, Psychotria ist's nicht, das weiß ich schon mal. Ja, aber es war jetzt einmal ein guter Versuch, gell? Ja, mei. Hast gehört? So, jetzt is alles wieder weg. Tun wir noch ein wenig ausruhen. Ich hab noch was mit unbekannte Kräuter gemacht. Ja, jetzt is auch schon wurscht, her damit. Mann, du bist Versuchsobjekt. Minus 3 Lebensmittelvergiftung war das jetzt. Ja, schau her. Das war gut. Das war ein guter Stoff. Mann, du, ich bin der Mediziner. Ich bin der Mediziner, Mann, du. Kleiner Blätterhaufen. Jetzt muss ich nur noch wissen, wo man das dann herkriegt. Ja, wie das weitergeht, seht's in der nächsten Folge von Green Hell. Jetzt wart halt noch geschwind. Jetzt Nein, ich mag nicht schon wieder was trinken. Wasser sauber, in Verwendung. Kannst du mal weggehe? Ja. Das geht? Das geht nicht. Das geht aa nicht. Ja, noch so große unbekannte Kräuter. Schauen wir mal, was das bringt. Ha, ich bin der Doktorle, Doktorle. Infusion, trinken. Nur 10 Hydration. Na ja, gut, Leute. Es war mir eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Wir sehen uns in der nächsten Folge von Greedhall. Bis dahin, arrivederci. Und du? Tschüssikowski. Und ciao.